Wo die Lilifee endlich fertig angelegt war, hat sie gestrahlt und sich gewundrig vor ihren grossen Spiegel gestellt. Endlich geschafft. Das ist jetzt nicht einfach gsi. Cindy und Clara haben giggelt und sind um sie herumgetänzelt. Ihr habt wirklich nur Blödsinn im Kopf. Aber jetzt mal ehrlich. Findet ihr nicht, dass ich super aussehe? Die Lilifee hat gar nicht erst auf die Antwort der Mäuse gewartet. Aufgeregt und gut gelaunt ist sie in den Schlossgarten gerannt und hat ihren Freunden gerufen. Em Pupsi, em Säuli, em Henry, em Has, em Carlos, em Frosch, em Ivan, em Igel und em Bruno, em Bär. Schaut mich an. Und? Wie sehe ich aus? Die kleine Prinzessin hat sich auf einen grossen Stein gestellt und sich einisch um sich selber gedreht. Ja, so. Also wenn ich. Ja. Jetzt sagt schon, wie gefalle ich euch in meinem Ballkleid? Pupsi, sagst du? Ja, sagst du. Also, wenn ich ehrlich bin, Lilifee, also, das soll ein Ballkleid sein. Du siehst ja aus wie eine Vogelscheuche. Wie eine Vogelscheuche. Die Lilifee ist traurig geworden. Eine dicke Feenträne ist über ihre Backen gerugelt. Enttäuscht ist sie vom grossen Stein runtergegumpelt. Wenn ich wie eine Vogelscheuche aussehe, dann gehe ich lieber nicht zum Feenball. Die Lilifee ist traurig davongerannt. Die Tiere sind jetzt ganz durcheinander gsi. So haben sie die Lilifee noch nie heulen gesehen.